Ja. Aha. Ja. Nein, ich glaube, es geht nicht, wenn die in der Nähe sind, wahrscheinlich. So, da Im Sache. Stil, ja. Dann sauf ich Dann mir da machst du mal. dir mal kalt, oder? Ja, jetzt nehme ich da. Oh, was hast du denn da noch für einen verdammten Club gebaut? Ah, den hast du genommen, hä? Den habe ich mal aufgelesen. Wie kann man eigentlich blocken, Mann? L2 oder so. Waterskin. Ein Spearbag. Warm Suit. Okay, ich will unbedingt einfach Hase und Zeug jagen. Lass uns mal den Hasenstall bauen. Gehen wir die jetzt ficken, oder wie ist es? Ich gehe jetzt raus und mach's kühl. Ich bin draussen. Wo sind Ja, die Schweine? Also Was Hasen tut das so? müsstest du wahrscheinlich Hasentraps aufstellen zuerst irgendwie und so. Keine Ahnung, wie das funktioniert. Ich nehme nicht, dass du die mit dem Lasso kannst fangen. Sie sind irgendwie nicht mehr da, habe ich das Gefühl. Ja, ich muss jetzt, was kann ich denn da noch? Ah, muss da gumpen. Was können wir denn da jetzt noch bauen? Irgendetwas bauen. Skin Rack, Armor Rack, Arrow Basket, Bone Basket. Ein Bone Basket könnten wir auch mal noch bauen. Haben wir auch noch Custom Foundation. Okay. Ja, aber eben Custom kann man denn Wall, jetzt? Custom Roof, da kannst du noch selber. Hole Cutter. Ah, okay. Rapid Cage. Das ist ja keine Falle, weißt du, was ich meine? Wo hast du denn den Rapid Cage gesehen? Nice. Schau, ein Weapon Rack könnte man noch machen. Ja, eben alles so Zeug. Rock Wall, Custom Foundation. Rock Pad, Custom Floor. Stick Fence. Ja, aber Bone Fence, Da ich kann man meine, einfach selber das Ding bauen. Was bringt jetzt ein Pfad? Das Treehouse könnte man noch Schön bauen. machen einfach. Ein Bone Fence. Bone Fence, ja, Bones haben wir auch genommen. Irgendwann wäre dann geil mal so ein Ding. Aber Treehouse wäre wirklich geil, Mann. Das, ah, Tree Sap Collector hat's da noch. Climbing Rope. Brauchen wir aber Wood Pfanne für Target. das. Lass uns ein Wood Target basteln, zum ein bisschen üben morgen. Zipline, Freestanding Zipline. Was soll der Scheiß, Mann? Hast du alles in der Ding oben Ein verbringen? Kran, Mann! Fireplace, so im Haus drin. Das wird geil. Small Bed, wenn wir da mal ein Bett bauen. Ceiling Skull Lamp, hast du gesehen? Fireplace, da kannst du noch so Schmiede und so Scheiß bauen. Schau jetzt. Skull Lamp. Oh, ich mache uns jetzt eine Skull Lamp. Machst du auch eine ans Dach rauf? Nein, ich mach Ich habe auch schon eine. eine gemacht. Ich mach auch eine. Ich habe eine gemacht. Oh, es. Hast du eine gemacht, oder? Aha, jetzt. Aha. Jetzt haben wir Licht, das ist gut. Oh, so geil. Da kannst du noch so zum Fenster raushauen. Oh, oder den Ding kaputt machen. Ja. Kann man das eigentlich flicken oder so, nicht? Hä? Oh, was können wir da bauen? Bauen etwas. Und ich kann schon noch stehende Sachen. Dekoratives. Ah, da, Head Trophy. Ah, jetzt machen wir da noch eine Trophy an. Hast du dein Rehding, hast du das noch? Hast du da hinten noch zwei Dinge? Oh, das kann man da gar nicht. Ja, aber ich habe es nicht da. Da hast du noch zwei Twigs. Ja, aber du hast voll im Ding reingebaut. Ah, was ist das? Dicke. So schlecht. Warte, ich hole mal mein Reh. Ja, jetzt nein, kann man dein Reh dort. Oder aussen. Oder oben da. Das Reh ist weg. Nein, weg. Ja gut, aber das kannst du eben gar nicht richtig tun. Das ist geschissen, wenn es so tief unten ist. Ein Wallplant. Oh, da kommt. Was ist denn ein Wallplanter? Fuck. Da sind sie ja. Ja, die Schweine. Ah, da hätte man können ein grosses Ding anbauen. Bone Frame. Was soll das? Oh, schau, das sind wieder jenes. Wieder sich mit der Lampe auf dem Kopf. Titten! Harald, Titten! Hey, verschwindet, Mann! Dann lasst uns mal in Ruhe ein bisschen bauen. Oh, ein Vogelhäuschen kannst du noch bauen. Bauen wir dann auch noch ein Rabbit. Ah, da, ein Rabbit Trap. Du Schwein, komm da hin. Hau dir auf Ey, den Kopf. ey, wir bauen nachher, nächstes Ding bauen wir Fallen. Defensive Wall Spikes und so, Mann. Wow, da kannst du ein Hausboot und so Shit bauen. Das SOS-Signal. Was ist das? Okay, kümmern wir uns mal um die Siechen da. Bist du am Kämpfen? Hey. Komm da hin, du! Jetzt ist schon wieder das Ding kaputt da hinten. Das war vielleicht ein bisschen meine Schuld gewesen. Oh, ich bin down, Harry! Ich bin down, ich bin down! Oh nein. Jetzt stirb einfach nicht. Geiler Typ. Danks. Hey, der Knüppel ist voll schlecht, Mann. Der ist mega langsam. Ja, aber dafür tut der weh. Ah ja, der tut schon weh. Aber der ist, glaub, besser. Noch weniger Speed, der andere. Schweine, ey. Hey, ich bin halb tot, Mann. Ich muss irgendwie Medizin. Hey, nachher müssen wir mal irgendwo looten. Ich brauche Medizin. Das Fette habe ich auch nicht. Ah, Dingfleisch brauchen wir nicht mehr, oder? Mhm. Menschen? Mhm. Hey, der hat noch CDs um den Hals rum oder so, Mann. Stirb mal, Mann. Au, der macht mies. Ah. Dann noch was Spezielles, wenn wir den auseinanderhacken. Keine Ahnung. Covered in Blood bin ich, Mann. Steht das dort, oder was? Ich bin covered in blood. Wash it off to avoid infection. Geil. Wirklich? Ja. Ja, ist bei mir wahrscheinlich ähnlich, oder? Links steht's bei mir. Und ich bin verdammt hungrig, Mann. Hat's da noch Fleisch? Mhm. Es ist wieder stockdunkel. Oh, jetzt drücke ich das Falsche. Gut, wir könnten auch Dinge einfach durchgehen. Nacht. Was habe ich jetzt? Marigold. Oh, jetzt bin ich wieder gut. Komm, jetzt baue ich mal noch so einen Bone, irgendwas. Etwas mit. Wo ist das gewesen? Ein Bone Fence oder zuerst mal so ein Collector. Ein Basket. Ja, brauchst wieder 100 Sticks für den Seich. Für was ist das? Knöchel nachher hier tun. Knöchel hier tun. Ja. Ja, ich meine, ich habe tausende von denen. So, jetzt hat's drin. Oh, jetzt habe ich. Ah, Futz. Ja, jetzt habe ich aus Versehen wieder gegessen, obwohl ich gar nicht hätte müssen. Der Scheiß da ist auch, muss man so draufkumpen, zum reinkommen. Ja, das ist. Ja, es ist eben, weil, glaub, Reh. es ist da leicht uneben. Reh. Ja, du bist der Rehjäger, oder? Oh, massiv vorbeigeschossen. Oh, ich hätte fast umgehauen. Oh, Oh. jetzt habe ich es aber beim zweiten. Böse. Wie sieht's denn aus mit dem? Warte mal. So ein anderes Ding bauen, oder? So, was machen wir jetzt da mit dem Ding? Wir müssen uns jetzt mal go waschen, oder wie ist es? Ja. Oh, Wie baut man jetzt so ein drücke ich. Ding? Ah, da aus. Okay, das hätten wir nachher noch machen. Wobei, ja, das ist Jetzt ein bisschen- Trophy. So ein Kerzli. Gut, Harald. Ja, brauchen wir dann gleich wieder Sticks, Mann. Schau mal, komm mal da. Der Boy. Boy. Einfach so dort. Ich hab gedacht, kann man so, weißt du, so drei aneinander hängen oder so. Ja. Habe ich eigentlich nicht mal noch meinen Lizardkopf da reingerührt oder so? Ja, aber der ist wahrscheinlich auch weg. Hey, schau, der da ist immer jedes Mal ist der wieder zu, gell? Der Koffer, der da liegt. Oh, den sehe Ist ich jetzt die gar nicht. Medikamente, die rausgekommen sind? Nein, ich sehe den nicht. Nicht? Nein, Warte, warte, komm zu mir. Aber den, ja, könntest du mir geben. Ich habe noch eins. Geil. Wie nice, ich habe Dinge bekommen, Trophy. Wie machst du das eigentlich? Ja, musst das Tableau auswählen, schau das da an, kann ich auch aufmachen wieder. Oh, bin ich hungrig gewesen. Musst du combinen oder equippen, oder wie ist es? Haben wir ja noch bei, Mann. Wieso hängt da schon wieder bei? Ja, wieso isst du das jetzt gerade? Hast du das schon gekocht da? Ah, nimm mal die Dinge. Wieso isst er das roh? Ah, wahrscheinlich muss ich Da musst du Medizin geben oder so. Medizin geben. Nimm so, ja. Hat er das einfach gegessen bei dir, oder was? Mhm. Geile Sieche. Jetzt sind alle Koffer wieder zu. Ich kann überall raus. Wirklich? Mhm. So ist das bei dir? Ja, voll unfair. Komm nachher nochmal zu mir. Komm nochmal da hin, schnell bitte. So bitte. Das tönt. Kann ich nur eins nehmen, oder? Kannst du nur etwas geben aufs Mal? Nein, ich habe doch vorher auch viel mehr klassiert. Oh, warte. Das musst du nicht nehmen. Also, Oh. ja, kannst du auch schon. Man kann nur. Eins jetzt so drauf tun. Ist immer nur eins drauf. Thanks, man. Ah, wirklich? Ich habe aber gemeint, ich hätte, mal, ich hätte doch vorher viel mehr können drauf tun. Ja gut, vielleicht kannst du einfach vom Medizin noch eins drauf tun. Coins habe ich auch noch. Mal go baden gehen. Hm? Aha. Oh, Coins geht. Was habe ich jetzt gegessen, Mann? Mit der Uhr und Bus und. Wow. Dynamite. Aha. Oh, Duct Tape. Hast du Tape? Mhm. Was willst du? Nein, ist schon gut. Und eben, ich glaube, ich gehe mich mal schnell waschen. Ich kann dir wirklich geben, ich habe vorher genug. Nein, ist gut, ist schon gut. Es ist jetzt überall da, die hohen Köffer, dort sind wir wieder drin. Ja, ich kann ja nicht aufmachen. Ich meine, darum meine ich ja. Bös. Oh, ich habe hure viel Fleisch noch. Was soll ich wieder machen jetzt gerade? Oh, so Zähnchen dran. Oh, du scheiß Vogel, du. Es regnet, Baby. Yeah. Werden wir so wegwaschen. Hm, der Teil, ja. Will das eigentlich auf der Wand? Hm. Oh, komm. Ich hab viel gemacht. Ich will auch viel, Mann. Ich triff die Vögel nicht. Oh, lass mal noch das Ding bauen, Mann. Genau. Hey, das regt. Ja, was? Ja, das Zielrohr da zum Zielen. Zielrohr. Ja, halt. Ich hoffe jetzt einfach, ich baue es die richtig auf. Firing Range. Jetzt ist das sicher schon voll. Da kannst du sieben so hure Baumstämme reinrühren. Mega geil. Du weißt, die kannst du ja einfach so da hinlegen, oder nicht? Und dann liegt es halt einfach so dumm rum und ist geschissen. Schau jetzt. Ich lerne jetzt, wie man zielt. Hey, wieso schlägt er immer so dumm? Ja, so, du Schwein. Da, Federn. Ja, Federn. Uff, jetzt habe ich irgendeinen Zeich gegessen. Ich glaube, Vorher. Pilz oder so. Wenn du nicht triffst, ist der Pfeil einfach weg, hä? Harte Welt, aber so ist es. Ah ja? Mhm. Einfach schon Pfeil verschossen. Da, ich kann trinken. Aha, ich habe es ausgesoffen. Ist gerade leer. Hinten jetzt ja noch eins. Gusi ladet noch ein. Lad mal, was ist da? Ich glaube, die wollen go schiessen, hä? Was wollen wir? Hm? Was wollen wir? Mauam. Soda collected. Ja, gut, sind wir eigentlich nicht so schlecht aufgestellt, hä? Aber eben so ein bisschen Defense-Zeugs wäre noch geil, nicht? Ich habe eine Idee. Ich baue jetzt etwas. Oh, ich habe einen Vogel geschossen. Ich baue jetzt da Defensive Walls. Nachher bauen wir noch irgendwelche Dings. Fallen und so, ey. Deadfall Trap. Happy So viel zu- Birthday Trap. Wir bleiben also da, oder? Ja, ich hätte gesagt, einfach, dass wir da mal so ein bisschen Safe-Basis haben und dann können wir immer mal noch. Ich glaube, das geht eben nicht einfach so schnell, schnell, weißt du? Also, ich weiß es eben nicht. Aber auch nicht, nein. Ja.